Moin Leute! Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute geht es wieder mal schön nach draußen. Ich habe mir gedacht gehabt, ich nutze mal die Zeit wieder, das Wochenende, und mache heute mal hier in meiner Umgebung, wo ich wohne, meine ersten Overnighter. Ich habe auch schon fleißig Sachen im Rucksack. Das ist übrigens der Rucksack, den ich euch auch vorgestellt habe. So, und die Tasche, die hier dran hängt, ist voll mit Holz für ein kleines Feuerchen, das ich schon seit einer Weile unten in meinem Keller gebunkert habe, um es zu trocknen. Schön harzhaltiges Holz. Kein reiner Kienspan, aber auf jeden Fall durchgetrocknetes Holz, was gut brennen sollte. Ja, und dann würde ich sagen, machen wir uns jetzt auf die Suche nach einem schönen Lagerplatz und gucken mal, was so auf uns zukommt. Ja, wie das Leben so spielt, jetzt bin ich hier gerade quer durch den Wald gelaufen. Ja, weil ich vorher natürlich von einem Typen, der aussah wie ein Jäger mit Hund, der Gassi gegangen ist, irgendwie verfolgt worden bin. Aber den habe ich jetzt abgeschüttelt, soweit ich das sehen kann. Bin dann aber leider an der falschen Seite vom Wald rausgekommen. Bin aber jetzt quasi richtig. Muss jetzt quasi nur noch den Weg da vorne folgen. Und dann habe ich hier das Waldstück, wo ich pennen wollte, was ich mir rausgesucht habe. Das habe ich dann direkt vor mir liegen. Das ist ein Laub-Nadel-Mischwald. Sehr interessant, noch sehr dicht. Finde ich gut, da ist man nicht so gut einsehbar. Perfekt, würde ich sagen. Perfekt. Jo. Was ihr jetzt nicht sehen könnt, der ganze Weg hier ist ein Wildpfad. Der ging da vorne hinten schon in den Wald rein und führt sich eigentlich die ganze Zeit lang. Sehr interessant. So, ich bin fündig geworden. Ich denke, ich habe hier meinen Platz gefunden. Hier kann man wunderbar schlafen, das ist ein gerader Untergrund. Ja, dann werde ich mir jetzt hier mal in Ruhe meinen Tarp aufstellen und mein Lager aufbauen. So Leute, jetzt habe ich hier tatsächlich mein Lager so ein bisschen aufgeschlagen. Ihr habt das ja gerade vorhin gesehen beim Aufbau. Ja, jetzt mache ich hier noch das Tarnnetz davor, damit man mich nicht sieht. Naja, sieht man wahrscheinlich so auch nicht. Und dann mache ich mir mal langsam ein kleines bisschen Feuer. So, das Feuerchen ist angezündet, es brennt schön vor sich hin. Ja, das Lager ist aufgebaut. Ich muss hier leider noch ein bisschen aufräumen, das Ganze ein bisschen sortieren hier. Aber das dürfte ja kein großes Problem sein. Ja, und dann mache ich mir echt schön was zu essen. Ja, ich habe ja meine Pfanne wieder dabei, die Alupfanne. Und dann gibt es schön Hähnchenbrustfilet angebraten mit Paprika, Pilzen in einer schönen Frischkäsesoße. Ja, ich denke, das wird mir wohl schmecken, was? Das Einzige, was ich jetzt vergessen habe mitzunehmen, ist tatsächlich Tee. Tee für morgen früh. Aber da ich hier um die Ecke wohne, ist das eigentlich gar kein Problem. Ja, das kriegen wir auch so hin. Bin ich fest von überzeugt.
So, jetzt jetzt schneide ich hier die kleinen Stücke zurecht. Wenn ihr mich hier seht. Ich habe 2 Hähnchenbrüste dabei, aber ich glaube, ich mache mir erstmal noch eine. Bisschen Öl dabei, damit das Ganze hier nicht anbrennt. Ganz wichtig. So, jetzt mache ich mir erstmal ein Bier auf. So. Kirschbier, Prost. Mal nicht alles auf den Schlafsack schmeißen hier. Ah, herrlich. Ja, Leute, so kann man es aushalten. So geht das. Das ist der Vorteil bei diesem schönen Besteckkorb. Der hat so viele Löcher, dass du da keine Probleme mit hast, dass da Luft ans Feuer kommt. Also das geht dadurch nicht aus. Ja, ist doch lecker, ne? So muss das sein. Hier steht das Bier. Da habe ich noch die anderen Zutaten dazu. Öl. Ja, wunderprächtig. Essen ist fertig. So, und jetzt will ich mir das schön genießen. So. Zack. Kurz das Licht ausmachen. Perfekt. Ja. Ich denke, weiß ja nicht, macht ihr sowas eigentlich auch mal ab und zu? Ich denke, einige von meinen Abonnenten, die machen das auf jeden Fall. Das weiß ich. Tja, das ist doch eine feine Sache draußen, ne? Schön vor allem hier, schön bei dem Licht, ja, schön beim Feuerchen. Dann lassen dann in der Regel auch die Tiere in Ruhe, wenn die das riechen. Ja, ja, ich merke schon, da ist schön Harz drin. Also nicht Peterharz, sondern der Fichtenharz, so heißt er. Seines Zeichen Förster.
Glaube ich jedenfalls, nein. Spaß beiseite. Ja. Ich hatte ja schon bei dem Ausrüstungsvideo mal kurz anklingen lassen zum Schluss, dass ich am 6. Dezember, oder vielmehr das Wochenende vom 6. Dezember oder davor, 4.5. eine kleine Tour mache. Und zwar geht es da mit einem Bekannten raus, und zwar auch YouTuber, und zwar dem vom Kanal Trailroads. Die verlinke ich hier mal drüber. Mit denen mache ich ein Wochenende, so 1 bis 2 Übernachtungen, mal gucken, auf dem Hermannsweg. Ja, wir wollten von Bad Oerlinghausen, oder nicht von Oerlinghausen aus loswandern und dann mal gucken, auf jeden Fall bis zu den Externstein, aber wahrscheinlich noch dahinterher. Ja, das war die große Überraschung. Ich denke, einige von euch kennen die, und die beiden gucken das ja auch fleißig hoffentlich mit. Zumindest die letzten haben sie ja gesehen. Ja, ich freue mich da schon tierisch drauf. Ja, ne, mal gucken, was das wird. Dann kriege ich nämlich endlich den Hermann auch mal fertig. Das ist ja auch schon lange geplant gewesen. Und jetzt so ganz zufällig, ganz plötzlich kommt dann diese Tour. Und ja, ich denke, das wird geil. Auch schön mit Kochen. Mal gucken, was ich da mitnehme. Ob ich da richtig was koche oder ob ich da mir welches Trekking-Zeug da reinpfeife. Beziehungsweise Pseudo-Trekking-Zeug von Knorr und Co. Ja, aber ja, werde ich schon was finden. So, warte mal, da haben wir noch ein Ding. Ne, das ist das Messer, das wollte ich jetzt nicht verfeuern. Dann schmeiße ich den auch noch mal rein. Ja, gerade eben ist das hier ganz unplanmäßig dann doch hier, als ich das was trocknen wollte, fing das hier plötzlich Feuer. Ja. Ist natürlich nicht schön, aber dafür ist hier die Flammenschutzmatte übrigens war nicht bei dem, hatte ich nicht vorgestellt, weil ich die nachträglich gekauft hatte. Also nicht wundern, Leute. Passiert manchmal. Das ist halt. Kann auf den Trichter, ich sage, wenn du hier schon dabei bist, irgendwo Feuer zu machen, dann packt ihr wenigstens eine Flammenschutzmatte drunter, dass da drunter wenigstens nichts anbrennt. Denke ich, ist eine super Idee gewesen. Ja, so sieht's aus. Wie gesagt. Das erste Video der Tour, denke ich, wird danach kommen. Ich weiß nicht, das wird dann 6., 7., 8., 9., 10., 11. müsste das sein. Ich glaube, am 11. müsste das rauskommen. Ich habe ja dann ab dem 6. 2 Wochen Urlaub. Mal gucken, was da so kommt. Ob ich danach noch 2 Wochen was mache. Eine Woche bin ich in Leipzig, das weiß ich ja. Aber da bin ich nicht wandern, sondern bei einem Freund. Gut. Ich werde hier das schöne Vorher noch ein bisschen genießen. Nebenbei meine erste und meine zweite Flasche Bier köpfen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen früh, wenn ich wach werde. Und hoffentlich hier eine ruhige Nacht gehabt habe. Also, bis morgen früh. Moin Leute. Ja, die Morgendämmerung bricht an. Ja, ich habe für einigermaßen gut geschlafen, muss ich sagen. Ja, die ersten Hunde hört man schon. Ja, war nicht schlecht. Ja, naja, ich habe gerade das Gefühl gehabt, ein bisschen, dass es am Fisseln. Ja, ne? Gut, ich würde sagen, ich werde jetzt mal ein bisschen aufräumen. Das Lager habe ich übrigens euch ja gerade gezeigt. Und dann mache ich mir noch ein bisschen was zu essen hier. So, dass ich quasi dann gleich noch das Tarp und das Tarnnetz abspannen muss. Ja, war schön heute Nacht. Ja. So, seht ihr? Gibt's schön. Diesmal mit dem Esspit-Kocher und nicht mit dem Lagerfeuer. Der Esspit-Kocher reicht auch völlig für aus. Mal gucken, was der Esspit sagt. Ja. Einen halben würde ich wohl noch drauf tun. Natürlich alles in meinen Müll tun, damit hier kein Müll liegen bleibt. So. Ja,
wie gesagt, die Nacht war eigentlich ganz gut. Kann mich da eigentlich gar nicht beschweren. Ja, war sehr still hier, eigentlich keine Tiere. Die ersten Tiere habe ich heute Morgen gehört, die waren aber in dem Nachbarwald entfernt. Ja, wie gesagt, wie ihr seht, habe ich jetzt hier eigentlich nur noch das Kochzeug dabei. Und ja, das Tarp und das Tarnnetz noch, dass ich noch ein bisschen geschützt bin hier. Sichtschutz. Ja, und da werde ich mir das gleiche schön zu Gemüte führen. Und danach ja, den Rest einpacken und dann geht's ab nach Hause. Ja. Ja, noch ein paar Paprika rein. Für die Gemüsenote. So, Sachen sind gepackt. Wie ihr sehen könnt, alles drin. Und wie ihr sehen könnt, bin ich jetzt hier fertig. Alles aufgeräumt. Das sieht jetzt ein bisschen nach Wildschweinsuhle aus. Aber da kann ich mit leben. Ja, besser geht es halt hier leider nicht. Weil wenn man sich bewegt, reißt man den Boden hier leider mit auf. Aber Müll ist alles weg. Ja, dann würde ich sagen, auf zum Abbruch und ab nach Hause.